Der Schneemann. Es knackt tüchtig in mir, so herrlich kalt ist es, sagte der Schneemann. Der Wind kann einem freilich Leben einblasen. Und wie die Glühende dort glotzt, er meinte die Sonne, die eben untergehen wollte. Sie soll mich nicht zum Blinzeln bringen, ich kann die Brocken schon noch festhalten. Er hatte nämlich statt der Augen zwei große dreieckige Dachziegelbrocken. Der Mund war ein Stück von einer alten Harke, deshalb hatte er auch Zähne. Er war unter den Jubelrufen der Knaben geboren, begrüßt von Schellengeläut und Peitschenknall der Schlitten. Die Sonne ging unter, der Vollmond ging auf, rund und groß, klar und schön in der blauen Luft. »Da haben wir sie wieder von einer anderen Seite«, sagte der Schneemann. Er glaubte, es sei die Sonne, die sich wieder zeigte. »Ich habe ihr das Glotzen abgewöhnt. Nun kann sie dort hängen und leuchten, damit ich mich selbst sehen kann. Wüsste ich nur, wie man es anstellt, um von der Stelle zu kommen. Ich möchte mich gar zu gern bewegen. Wenn ich es könnte, dann würde ich dort unten auf dem Eis gleiten, wie ich es die Knaben tun sah. Aber ich verstehe nichts vom Laufen.« »Weg, weg«, bellte der alte Kettenhund. Er war etwas heiser. Das war er geworden, als er Stubenhund war und unter dem Ofen lag. »Die Sonne wird dich schon laufen lehren. Das habe ich bei deinem Vorgänger im vorigen Jahr und bei dessen Vorgänger auch gesehen. Weg, weg und weg sind sie alle.« »Ich verstehe dich nicht, Kamerad«, sagte der Schneemann. »Soll die dort oben mich laufen lehren?« Er meinte den Mond. »Ja, sie lief freilich vorhin, als ich sie fest ansah. Nun schleicht sie von einer anderen Seite heran.« »Du weißt auch gar nichts«, sagte der Kettenhund. »Aber du bist ja auch eben erst zusammengeklatscht worden. Was du nun siehst, heißt Mond. Das, was fortging, war die Sonne. Sie kommt morgen wieder. Sie wird dich schon lehren, in den Wallgraben hinabzulaufen. Wir bekommen bald anderes Wetter. Das spüre ich in meinem linken Hinterbein. Es reißt darin. Das Wetter schlägt um.« »Ich verstehe ihn nicht.«